Viertel 10 und da gehen wir aber im Elsassischen Museum von Straßburg. France Bleu Elsass. Der Guide, wie vorne an der Tier ist, es ist der Adrien Fernig. Guten Morgen, Adrien. Guten Morgen. Wie geht's euch? Geht ganz gut. Gut? Ja. Schöne Ferien geht's? Ja, es ist gegangen. Es freut uns wieder, mit euch zu sehen. Es gibt wieder etwas Neues, immer etwas Neues im Elsassischen Museum von Straßburg. Gell? Zum Beispiel, die wir gesehen haben, ich bin ja das letzte Jahr schon dort gewesen. Es ist wie immer etwas Neues. Wir haben immer neue Ausstellungen und diesmal haben wir eine neue Ausstellung. Das heisst Albträume aus der Vergangenheit, Cauchemar du Passé. Wir haben dieses Jahr eine Künstlerin eingeladen, der Hervé Bonert, wie ein Straßburger ist. Und also es fängt morgen an und bis zum 9. Oktober. Noch eine spezielle Nacht. Ja, Ihr werdet uns davon reden. Eine Grüselnacht und eine Hexennacht. Aha, da macht es also im Elsassischen Museum, da ist sogar ein Château hanté. Jetzt ist kein Museum mehr, es ist bald ein Château hanté. Es ist ein Geistersmuseum. Ja, genau. Es muss ein Spezial sein, dich da gehen bei Nacht, gell? Ja, mit einem besonderen Licht und mit komischen Sachen zusammen. Ja, und ihr mit dir zu arbeiten, habt ihr Angst? Nein. Sind noch gut versichert? Ja, wir haben Angst in der anderen. Also du geht's. Du geht's. Und ihr wisst sowieso, wie ihr steht, keine verstecken. Ja, sowieso. Ich kenne es besser wie uns. Du werden uns mitnehmen, die Stellung ein bisschen mehr drüber erfahren in 3 Minuten auf France Bleu Elsass. France Bleu Elsass. Unser Klima, das ist nix weniger als so prima. Seit existieren Kümmerland, was kann 6 Wochen nur in Nacht. So Macaroni, Federei, was plätschern kann, wo vor der Weih, so Schitzelrapp in einem Fort, bis alles was ein Baby wird. So ist nicht so gefährlich, leer wie die uns Wetter, das gewiss schon nicht. Wenn's kennt, vor Abwechslung zum Flyer, fährt so lang Luft zu reihen. Doch gehört es müde, ist froh und frisch, sich nicht verloren, mal zum Hopfen, wenn alles zusammen Hunde ist, nur hier zum selber Ruf zu tropfen. Optimistisches Wetterlied, optimistisch, optimistisches Wetterlied, optimistisch. Beglaut sich mancher oder Weihe, es tät so wie Stüß Nordwest Weihe. Und wenn man auf der Gas will schritten, so müsst man herzhaft kämpfen, stritten. Und kommt man an eine scharfe Sekte, meint man grad noch Fliede weg. Und alle Nacht, du hielt der Sturm, erbärmlich und der Mensch am Turm. Warum so unvernünftig gleich der Sturm, der töt wie grobe Jaie. Und wieder töt der Goethe Stifte, in dem er statt gründlich schliffte. Er pfifft mit diesem Nordwest stumme, er töt als Sau, ist Südwest gekommen, ist noch der Au. Und jeder weiß, was jetzt hier Dialekt hat, heißt optimistisches Wetterlied, optimistisch, optimistisches Wetterlied, optimistisch. Ein anderer meint, gelbe Schoß. Man wird schnüppen, gar nicht los. Man promenert der rote Zinge, wie wenn man Wunder was der trinken. Und kommt man nur einen Schritt auf die Gas, gleich hängt der Tröpfel an der Nase. Als wenn man beständig hat im Sack, ein Pixpariser schnupft die Wack. Wenn Fichtigkeit in Köpfen seht und bis in der Verstand aufsteht, so müsst das Wasser wieder fort, dass ihr den ganzen Lebrig wird. Und oder wir sind Nase da. So eine Nase hätt's besser jung als Schiff vom Elsass und von Kell. Die hätt sogar schon 2 Kanäle. Optimistisches Wetterlied, optimistisch, optimistisches Wetterlied, optimistisch. Optimistisches Wetterlied, optimistisch.
optimistisches Wetterlied mit der Isabelle Größemeier auf France Bleu Elsass. Sie hat ein neues Album rausgebracht, diesen Sommer. Es heisst «Ich bin da» und das haben ihr auch auf ihrem Sender auf Elsassisch. Da, er ist da. Er ist da und er ist manchmal auch im Elsassischen Museum von Straßburg. Der Adrien Fernick. Es ist unser Guide und Adrien, da ist eine neue Ausstellung ab morgen. Zeig mal die Affiche da, die schöne Affiche. Zeig es mal. Ja, voilà. Schön. Hoppla. Gut. Cauchemar du Passé, also vom 30. September bis am 9. Oktober. Was sieht man da? Was sieht man? Kann man betreuen, so, wenn man geht? Ja, man kann noch nicht gehen. Du musst nicht Mama mitnehmen. Nein, es sollte keine Angst haben. Vielleicht für ganz kleine Kinder ist da ein Teil von der Ausstellung, wie nicht ganz geeignet ist. Aber was zu sagen ist, sind alte Instrumente von der Medizin. Das haben wir gelernt vom Conservatoire de la Santé in Elsass. Sind Tiere zu sehen, Wölfe, Grotten, Schlangen und so weiter vom Zoologischen Museum. Wir haben auch natürlich unsere Sachen vom Museum, zum Beispiel Katzen, wie wir gefunden haben in alten Häusern. Das ist eine ganz grusselige Tradition. Einmal sieht man lavendische Katzen ingemauert, wie man ein Hausgebäude hat. Oder auf dem Boden, gell? Am Boden oder in der Decke. Und für ein Haus zu schützen geht Besengeister. Das haben wir heute. Und natürlich, was ganz speziell ist dieses Jahr, sind ganze Kunstwerke von dem Hervé Bonert, von dem Künstler von Straßburg. Und es ist der, wie die Affiche gemacht hat. Genau. Und also sind tote Tanzen, er tut malen, er ist ein Bildhauer, er tut Holzschnitzen und er macht viele verschiedene Sachen und es ist Ipsen. Es ist richtig fetzt. Also es fängt morgen an, monatelang ungefähr. Ja. Werden wir so kommen können oder machen wir Vorführungen? Also man kann natürlich so kommen, sind Schilder, also man kann allein die Führung besichtigen. Sind auch Führungen am 30. September, das ist am Samstag, und am 7. und am 8. Oktober sind auch Führungen. Es ist eine ganz besondere Führung, es ist nicht richtige Führung, es ist in einem Moment miteinander. Am 8. Oktober am 14. Mittags mit Daniel Krevna, noch sitzen wir gemütlich in der Stube, ganz kleine Gruppe, und noch wollen wir uns Angst machen und Geschichten erzählen über Hexen, Gespenster und Geister. Und ich kann natürlich ihre eigenen Geschichten mitbringen. Und also voilà, das ist immer ein schöner Moment miteinander in der gemütlichen Wohnstube von Winzner. Genau. Und ich habe gerne momentan hier im Elsassischen Museum alles, was ein bisschen Angst macht, alles, was ein bisschen einfach Hexe ist. Da haben wir eine Hexennacht und eine Grüselnacht auch. Die ist die Woche, die Grüselnacht. Und da werden wir uns alles sagen in ein paar Minuten auf France Bleu Elsass. Wir sind mit dem Adrien Fernick auf ihrem Sender auf Elsassisch. France Bleu. France Bleu Elsass. Did I disappoint you or let you down? Should I be feeling guilty or let the judges frown? 'Cause I saw the end before we'd begun. Yes, I saw you were blinded and I knew I had won. So I took what's mine by eternal right. Took your soul out into the night. It may be over, but it won't stop there. I am here for you, if you'd only care. You touched my heart, you touched my soul, you changed my life and all my goals. And love is blind, and that I knew when my heart was blinded by you. I've kissed your lips and held your head, shared your dreams and shared your bed. I know you well, I know your smell. I've been addicted to you. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. I am a dreamer, and when I
my spirit. It's my dreams you take. And as you move on, remember me. Remember us and all we used to be. I've seen you cry, I've seen you smile. I've watched you sleeping for a while. I'd be the father of your child. I'd spend a lifetime with you. I know your fears and you know mine. We've had our doubts, but now we're fine. And I love you, I swear that's true. I cannot live without you. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. And I still hold your hand in mine when I'm asleep. And I will bear my soul in time. Goodbye, my lover, mit dem James Blunt auf France Bleu Elsass. Sind 2 Minuten die Nachrichten von der Nine. Zuerst sind wir noch ein bisschen mit dem Adrien Fernig vom Elsassischen Museum von Strasbourg. Und da wollen wir in der Lind Angst machen, aber es hat viel Erfolg. Die Leute haben das gern. Gell? Ja, sind wir ein ganz besonderes Publikum, dann euch zu erwähnen, aus der Ausstellung und der ganzen Nacht in Partnerschaft gemacht wurde mit dem Festival du Film Fantastique von Strasbourg. Und also es ist euch im Publikum von dem Festival gewidmet, nicht nur, aber unter anderem. Und es sind Leute, die sich Angst machen. Und also wir haben eine Grüßelnacht, das ist am Samstag, es ist leider schon ganz ausverkauft. Es hat gar nicht lange gedauert, bis alle Tickets verkauft waren. Da geht es um eine Führung durch das Museum, aber es ist eine ganz andere Stimmung wie sonst. Und mit Schauspielern auf dem Weih vom Elsassischen Theater und ein ganz besonderes Theaterstück im Keller vom Museum. Und da sind eine Hexen, wie man auch so treffen kann, oder? Hexen, aber nicht nur, es sind ganz komische Geschöpfe. Aber das ist also am 16. September, Ja. aber schon komplett. Ja. Und du ist noch eine Hexennacht, das ist schon am Eine 19. Hexennacht, ganz komplett. Schon? Ausgebührt, leider. 2 Tage jetzt gedauert, bis das alle Tickets verkauft waren. Es ist besser als so. Ja, es ist besser für uns, aber effektiv ist es ein großer Erfolg. Die Hexennacht, das ist jetzt ganz anders. Es ist nicht für alle, also es ist verboten für junge, engere 18 Jahre alt. Und da machen wir ein Spektakel auf den Leuten auftreten mit Hexentanz, mit Sarah, aber bon, ich will nicht mehr verraten. Genau. Die wir kommen kennen, waren es schon zusammen. Genau, das ist im Elsassischen Museum also. Und sie werden das nächste Jahr wieder machen. Das nächste Jahr müssen wir gleich früher noch reservieren. Ja. Und da reden wir davon mit dem Adrien Fernig. Das alles können wir wieder auf francebleuelsass.fr und gehen für die Ausstellung sehen, wie morgen anfängt. Da ist die Szene, Zeit für die Nachrichten, steht nach da in alle. Le journal Odrazo. Le gouvernement passe l'épreuve de la rue. Journée de mobilisation contre la réforme du Code du travail, notamment à l'appel de la CGT. Une manifestation partira de la place Kléber à Strasbourg à 14h, de la place de la Bourse à Mulhouse à 16h. Ça entraîne évidemment quelques